Glück auf, ihr Räuber! Einen wunderschönen guten Morgen, liebe Kinder. Ja, ich bin hier auf dem Weg zu einem Treffen mit ein paar anderen Leuten, mit denen ich eine kleine Tour machen möchte. Ich habe jetzt laut Navigation so etwa 400 Kilometer noch vor mir und es ist ganz früh am Morgen. Wir haben jetzt, wie viel haben wir jetzt? Ich kann es gar nicht genau sehen, 7:20 Uhr. Und ich mache mich jetzt gerade auf den Weg zur südlichen Weinstraße in die Pfalz und treffe mich da mit ein paar Leuten, mit denen ich ein paar schöne Tage und ein paar schöne Nächte, hört sich irgendwie seltsam an, oder? Naja, auf jeden Fall wird es keine Swingerparty. Wir machen eine tolle Tour durch die Pfalz, durch den Pfälzerwald mit leckerem Essen und mit viel zu trinken, wie das immer so ist. Ja, wenn ihr Bock habt, mich zu begleiten oder uns dabei zu begleiten, dann könnt ihr gerne mitkommen. Wenn nicht, einfach abschalten. Ihr kennt den ganzen Kram ja. Ansonsten viel Spaß und bleibt dran. Bis gleich. So, ein paar Kilometer unterwegs und natürlich ist Ruhrpott Outdoor-Wetter. Das ist echt so unglaublich. Es regnet hier, nicht viel, aber geht schon gut los. Temperaturen sind aber okay. Wetterbericht sagt, dass da unten, wo ich jetzt hinfahre, so im zweistelligen Temperaturbereich bleibt, also über Null. Und dementsprechend ist das also ganz, ganz klassisches Novemberwetter natürlich. So krass, ey. Ja. Ich bin gespannt, ich komme ganz gut durch. Bin um die Uhrzeit hier auch fast der Einzige auf der Bahn. Das kommt mir sehr entgegen. Ja, und wie man sehen kann, das Wetter wird nicht besser, sondern eher schlimmer. Ich fühle mich wohl. Ja, nach etwas weniger als der Hälfte den ersten kleinen Zwischenstopp gemacht und mir den kostengünstigen kleinen Kaffee für 3,20 € an der Tanke geholt. Aber ganz ehrlich, diese Dallmayr-Automaten, die sind wirklich cool. Also, was heißt cool? Das ist natürlich eine Geldmaschine, das Teil, aber der Kaffee ist gut. Und das ist auf jeden Fall wichtig. Und nicht zu viel davon saufen, so einer für die Fahrt reicht mir vollkommen aus, sonst scheiße ich mich ein. Aber hält halt wach. Zwischendurch habe ich echt schon so ein kleines Tief gehabt, so ein kleines Loch und dachte so, boah, wäre ich mal liegen geblieben. Aber jetzt freue ich mich. Ah, wo ich es gerade sage, Baustelle. 80 km/h. Ah, goddammit. Naja, weiter geht's. So langsam komme ich in die Nähe unseres Treffpunktes. Man erkennt es hier an der Architektur. Das hier ist südliche Weinstraße. Sehr, sehr hübsch alles. Möchtest du als junger Mensch nicht tot über den Zaun hängen, aber jetzt so als Weinliebhaber ist das auf jeden Fall eine richtig geile Ecke hier.
Mal gucken, ob ich hier noch an der Tankstelle irgendwo so einen schönen Rüsselsheimer Nierentritt mitnehmen kann. Oh, hier, guck mal da. Dorfschenke. Cool. Hallöchen! Na, ihr Süßen? Alles gut? Ja klar, Mann. So, die Reifen von meinem Rollstuhl. Yeah! Die erste Handicap-Tour, die ich mache. Das ist toll. Ich freue mich. Die erste was? Die erste Handicap-Tour. Was mich jetzt noch interessieren würde, geht es da hoch oder geht es da hoch? Ich denke mal da. Ich hatte es befürchtet. Gibt es hier einen Außenaufzug oder? Wir haben es alle befürchtet. Ja. Ihr kennt euch ja aus, ist ja nicht das erste Mal hier. Oder? Ich schon. Wo ist das andere? Hier. Hi. Glück auf, mein Lieber. Hallo. Hi. Klasse. So, was haben wir da? Was ist Ein es? schönes Bacon-Minz-Bonbon. Okay. Ist es so, wie ich es mir vorstelle? Ja. Genau Ich krieg's nicht mal raus mit meinen Speckfingern. Na komm. Alter. Meine Fresse. Aui. Das hat überhaupt nichts von Mint. Das hat nur was von Bacon, oder? Alles gut? Hallöchen. Da leck mich gleich über den Haufen. Da kommt unser Bier. Ja gut, im Notfall kann man ja was holen. Ne? Ja. Das ist ja heute nicht. Bewerbt sich schon jetzt. Ja, heute fliegen wir hier mit. Das Kreuzgang. Wie heißt das, wo das Kreuz Gott weg. 18 kriegst du dann den Arm weg. Was? Das ist drüber. Ja? Das ist ein Monster. Ja, Ist klar. ein Atomkraftwerk in der Nähe? Du meinst nicht Tiffany, glaube ich. Stein. Ja. Frauenkappe gibt es auch noch. Das ähnlich aussieht. Also ich finde der Schirm oben, der ist nicht rund genug. Cool.
Ich schwitze wie eine Sau. Ich sitze jetzt hier in dem Shelter, dieses One Tigris Shelter, das ich beim Carlos im Video gesehen habe. Ich weiß, letztes Mal habe ich gemeckert, hier Kondenswasser und so, ist jetzt natürlich auch. Aber scheißegal, ich habe noch so einen Schlupf-Überzieh-Biwaksack irgendwie noch mit, falls es mit dem Kondenswasser für den Schlafsack zu viel wird. Aber so reicht mir das eigentlich vollkommen aus. Hauptsache hier ein bisschen abschimmeln und es regnet mir nicht auf die Rübe. Da habe ich schon unter ganz anderen Bedingungen gepennt. Hier neben mir schnarcht heute Nacht der Siki Pop. Den kann man vielleicht sehen hier. Wink mal, Siki! Und da hinten ist der Felix Immler. Der liegt hier irgendwie hinter mir oder hängt da hinter mir. Also nicht suizidal, sondern mit der Hängematte. Und es beschlägt hier schon. Ich dünste aber auch gerade aus. Und da hinten ist dann der Outdoor Buddy und der Atze und der Howie. Ja, und dann schauen wir mal. Hallo. Hallöchen. Na? Na, läuft? Ja. Am Arsch runter, aber. Am Arsch runter, ja. Die Bergzer mal hoch und runter. Wir stehen jetzt ziemlich über. Ja, lass mal nochmal lockern. Ja. Also man geht halt doch ein bisschen machen. Zum Glück habe ich noch eine zweite Jacke im Auto liegen. Die brauche ich mal. Zimmer? Also da. Ja gut, aber... Katana Boy. Eigentlich hätten wir die auch nie gekauft, aber gewonnen, voll geil. Das ist ganz... Das ist der Abfall. Aha, deswegen war der Dach oben so schwer. Und relativ steiler Anstieg, aber dann oben so ein Plateau. Super geil. Kein Problem. Irgendwie halt dann. Das hier so einen. Gut, ich muss dann hinten den Steine. Kuhle, also hier muss ein Stein so eine Kuhle drin sein, ne? Also ich muss.
ja, reicht. Von der Länge her auch. Nochmal so. Bestimmt. Kannst du bestimmt bis hierhin kürzen, oder? Ja. Und dann noch ein bisschen reinstecken. Ja, ja, genau. Kann man die noch ein bisschen Zu dir? Du musst ja, warte, stopp, du musst schon relativ hoch. Ja? Ich weiß nicht, ob der Kraft ist nicht tragfähig. ja, ich glaube, wenn wenig Spannung drauf ist, ist es umso besser. Okay. Geht schon rein? Wenn ich hier ranziehe, dann verschiebt sich das Ganze. Ja, es ist so ein bisschen dann Hauptsache der. Wir müssen halt gucken, dass wir zur Not eventuell hier wahrscheinlich noch einen Ast hin macht. Ja, ist jetzt so etwa kurz nach 4. Wir sind hier am Lagerplatz ja, schon vor längerer Zeit angekommen, haben ein bisschen was gegessen, ein paar Bierchen getrunken und ja, Feuerchen gemacht. Da hinten auch noch so eine Art Gruppentab gespannt. Ist auf jeden Fall eine richtig coole Nummer. Der Outdoor-Buddy, der Matze, hat einen Drehspieß mitgenommen, mit einem Motor dran, wo uns heute Abend der Spießbraten gedreht wird, elektrisch. Das ist so abgefahren. Ansonsten ja, ein paar Bierchen, ein paar Schnäpschen und jetzt gleich noch mal eben eine Kleinigkeit zu essen machen und dann gucken wir mal, was der Abend noch so bringt. Soll ich ihn jetzt schon drehen lassen? Ja. Oder? Warum nicht? Ich würde hier ein bisschen raus. Oder mach du nochmal auf, ich mach mal hier zu bei mir. Und am besten drehen wir, dass er bloß ein Feuer wegdreht. So rum. Ja, weil dann, wenn das Fett so anheizt, dann läuft das quasi nochmal drüber. Von der Temperatur sind wir da wirklich dicht genug dran. So. Stopp hier. Achso, okay. Oh, Entschuldigung, ich wollte hier nicht in dein Ritual. Was nimmt die jetzt noch auf, die Kamera? Hast du da jetzt ein ISO auf 15.000 oder was stimmt die jetzt noch? So, mein lieber Outdoor-Buddy, was hast du uns denn hier Feines gezaubert? Das ist ein Jameson Ginger Ale and Lime. Kannst du das in einer Stunde auch noch mal sagen? Jameson Ginger Ale. JGL. Haben wir noch kurz oder? Ja, warten wir noch kurz, oder? Habe ich tatsächlich das erste Mal in der Jameson Distillery in Dublin probiert.
Okay. Kennengelernt und das schmeckt sogar meiner Frau. Vollkommen ausreichend. Krass. Das Geräusch erinnert mich an was. Milch oder irgendwas? Das Geräusch kommt mir bekannt vor. Wie im Swingerclub hier, du. So? Nee, andere Seite. So? Wenn du wieder als Milfhunter unterwegs bist. So, draußen ist voll Siffwetter, Leute. Ich war gerade draußen. Ja. Ja, Und was ist da? ja, ziemliches Siffwetter. Oh, jetzt geht richtig was in der die Felix Fettwanne überhaupt rein, da? ey. Der ist nach Hause gefahren. Der holt meinen Tab. Oh, Du hast es halt voll nicht drauf. Kipp dir das einfach über deine Fettwanne. Ja. aber Sascha hier, die Dinger? Das letzte Jahr. Trocken, Ja? komplett trocken. Was geil. hängt hier Ach so, du hast die noch an? Das habe ich gar nicht gesehen. Eine Komplett gerade trocken. saubere Sehr gut. Fläche. Dann kommt der Felix. Mit seinem Echt so? Oder haben wir alle so eine Bowl dabei? Nee, der Felix hat keine Bowl Felix, dabei. wo ist deine Felix Schüssel? hat den ab. Guter Mann. Oh, das ist aber ein episches Bild jetzt. So. Mathe. Ja, Le das ist meine Bowl. Focus will nicht. Ich würde sagen, dann machen wir in die Bowl erstmal unten eine Lage Püree. Und wir brauchen jetzt noch Felix. Sein Bowl. Sein was auch immer. Jetzt werden gerade mal Schüsseln verteilt und dann wird das Teil vom Spieß. Ja, dann greif mal an mit dem Sachi. Oh Gott. Wie das aussieht. Ihre Tasse noch, Gus, du? Nee, Ja. komm, ist doch okay. Achso, ja. Reicht doch, kann man immer noch nach. Mein Bowl ist der Siffige übrigens. Das ist meine Matze jetzt, also bitte von der Stelle, wo Hat da zu Hause noch Braunes drin aufgekocht. Penisfinger reingedrückt hat, ja, danke. Ach komm. Das mit dem Schau ist. Ja. Oh, hat er Da gerade Autotüren zugegangen? Oder? Ja. Ja, ne? Das ist jetzt Hört sich nach einem Amarok an. sieht eine halbe Kartoffel. Kumper. Hey, ihr seht aber schon, dass die Portion kleiner ist, oder? Der alte Futterneiger. Kriegst du den einfach rausgezogen? Ziehen ganz langsam raus, Matze. Aber ja. Ziehen jetzt- ganz langsam raus. Ganz Das langsam. ist der gute Mann, der will halt auch filmen. Und bleib noch ein bisschen drin. Ja, ich hab ihn. Ja, hast du komplett? Ja. Komm zu Mami, Ja. komm zum Papi. Ich wollte gerade sagen. Mami? Da hat er Mami gesagt. Also muss ich jetzt nicht die Aufnahmen ohne Ton machen? Ja, da kannst du nichts einblenden hier. Ach doch. Ich übernehme alles, wie ihr das gesagt habt. Nicht Da ist ein entfernen. Widerhaken vorne dran. Muss noch weiter aufdrehen. Was ich mit der Schraube, dass wir das nicht verlieren. Was ist mit dem Faden? Schneidest du einmal quer durch und dann zieht man ab. Ist das der besagte Wärmefaden? Nee. Ja, jetzt der Wärmefaden. Einfach ja, Scheiben schneiden und dann muss halt jeder den Faden selber für sich Ja, das okay. finde ich auch gut. Ja, ja, ich esse den mit. Scheiß drauf. Scheiß doch drauf, Alter. Das Ja. wird so heiß, gib mal deinen Löffel bitte. Warte, ich gebe dir ein anderes Messer. Warum ein anderes Messer? Sag mal. Oh Noch mein schön. Zeig mal Goodness. her. Ah, der ist aber voll trocken. Stimmt, der ist so trocken, Siggi, da kann ich nicht vertreten, dass da was davon ist. Ich esse seinen Part. Boah, hey, Ich habe Barbecue-Soße dabei. diese, Was hast du? also der ist ein bisschen dünner, weil er natürlich ein bisschen breiter ist. Das ist im Siggi so Aber der einer. ist natürlich hier auch Ihr ein könnt bisschen... Der ist ein bisschen dünner, weil er ein bisschen breiter ist. Das Ja, Das ist ist aber auch. natürlich echt schwierig. Ja. Vielleicht hätten wir auch 12 machen sollen. Oh mein Gott. 12. Oh, dieser Geruch. Das ist der Knaller, ne? So, Ja. der ist ein bisschen popelig hier. Da kriegt ein bisschen was von dem Rand.
Das eine kannst du mir geben. Ich habe mich so wahnsinnig. Oh, warte, achso, die Fäden fallen. Ah, die Fäden sind das. Felix, da geht es nicht um Hunger, sondern es geht einfach um Einfach ums Prinzip. puren Genuss und um Fressen Also einfach. warte mal, aber nicht Felix, nein, nicht, dass du denkst jetzt hier. Ja, aber danke. Fäden drin, Vorsicht. Mit wie vielen Lumen zündet jetzt? Etwas über 1000? 2000. 2000. Das ist krank, ne? Ja. Aber fass dir mal an, wie weit sie Der jetzt schon mag am gerne ein Griff, Randstück. wo der Griff schon warm wird. Ja, nehme ich gern. Ja, crazy. Crazy. Ne? Guck mal, nur am Griff. Oh, ja. Ist der Laub ja auch. Ja, schau dir. Was, ein bisschen? Der hätte ja sogar noch ein bisschen gekonnt. Ach Quatsch. So lange hätten wir es nicht mehr ausgehalten. Ja, schon klar. Super lecker, Matze, Das wirklich. ist tatsächlich noch nicht schmiert von ja. Toll. Gerade erstmal Kartoffeln vom Bildschirm geleckt. Ja, guck mal, schieb erstmal die ja, schnell. Ja, genau, die sind alle runtergerutscht. Die müssen wieder hoch. Ah, jetzt wird ein Schuh draus. Jetzt wird die gut raus. Habe ich meinen Hobo zerlegt. Was 4 Liter Schnaps aus dem Menschen machen können. Haben wir noch viel Holz? Oder? Ja, aber ich glaube, so viel brauchen wir heute auch nicht mehr, wenn ich mir das Spektakel da drüben anschaue. Hast du dir was ausgesetzt? Pass auf, er droht dir gleich Schläge an. Er ist wieder soweit. Ich bin bereit. Das ist doch scheiße. Warum? Da können wir uns schön anlehnen gegeneinander. Ist alles gut bei euch? Meine Fresse. Da haben wir doch tatsächlich mal richtig Gas gegeben am Lagerfeuer. Mach mal hier. Ist der Schluss zu. Ja, ich liege jetzt hier im Schlafgemach. Temperaturen sind echt angenehm. Ich glaube, ich brauche gar keinen Schlafsack, wenn ich ehrlich bin. Ich liege hier in meinem Shelter. Frische Socken. Schöne warme Füße. Und ansonsten reicht das eigentlich. Draußen regnet es halt immer noch. Gerade hat es nochmal richtig heftig angefangen zu schiffen. Die anderen sind schon etwas früher ins Bett gegangen, so um 9, halb 10 sowas. Und jetzt haben wir es so ja, 11 gleich. Ja, Heier machen auf jeden Fall. Schön, dass ihr bis jetzt durchgehalten habt. Das sage ich auch zu mir selbst, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja. Gute Nacht und bis morgen. Nighty night.